Hallo und herzlich willkommen hier bei Maximore. Heute zeige ich euch, wie ihr den RAM bei eurem MacBook Pro 13 Zoll vergrößern könnt. Zuerst schalten wir das MacBook aus. Danach drehen wir es auf den Rücken und lösen die 10 Schrauben am Gehäusedeckel. Legt die Schrauben gut sortiert zur Seite, damit sie nicht durcheinander kommen. Es gibt 3 längere Schrauben oberhalb am Display. Bei diesem Modell handelt es sich um ein MacBook Pro 13 Zoll A1278 von Mitte 2012. Es ist in diesem Fall egal, ob ihr ein Modell von 2008, 2009, 2010, 2011 oder 2012 benutzt. Sie sind alle sehr ähnlich. Wichtig ist es, dass ihr einen für euer Gerät geeigneten Arbeitsspeicher verwendet. Ihr solltet unbedingt die Speicherspezifikation beachten und die maximale Speichergröße nicht überschreiten. In unserer Videobeschreibung findet ihr einen Link von Apple. Hier findet ihr direkt für euer Modell den passenden Speicher und noch eine genaue Einbauanleitung. Wir entfernen nun den Gehäusedeckel. Die 2 RAM-Riegel befinden sich fast in der Mitte des MacBooks oberhalb des Akkus. Sie sind mit einem Plastikclip fixiert. Diesen drücken wir vorsichtig nach außen. Danach können wir den Arbeitsspeicher einfach entnehmen. Bei unteren müsst ihr vielleicht mit dem Spudger nachhelfen. Danach können wir die neuen Arbeitsspeicher in die freien Steckplätze stecken. Achtet darauf, dass ihr nicht mit Gewalt montiert. Sie passen nur einmal richtig hinein. Schraubt den Gehäusedeckel wieder fest an und dreht das MacBook um. Zu guter Letzt führen wir noch einen sogenannten PRAM Reset durch. Sucht folgende Tasten auf der Tastatur: Command, Alt, P und R. Schaltet nun das MacBook an und drückt gleichzeitig die Tasten beim Starten. Haltet die Tasten so lange gedrückt, bis das MacBook nach etwa 15 Sekunden neu startet. Vielen Dank fürs Zusehen, liebe Zuschauer, euer Maximore Team. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Drückt den Like-Button oder kommentiert direkt unter diesem Video. Bis demnächst.